Der iRobot Roomba Combo i8. Dieses Modell repräsentiert die Spitze der Saugroboter-Technologie und bietet eine Vielzahl von Reinigungsoptionen, die ihn von seinen Konkurrenten abheben. Dieses Modell besticht durch eine außergewöhnliche Saugleistung und ist mit speziellen Bürsten ausgestattet, um Ecken, Kanten und verschiedene Bodenarten effektiv zu reinigen. Die Kombination aus einer Ecken- und Kantenbürste sowie zwei gegenläufigen Gummibürsten sorgt dafür, dass gröbere Schmutzpartikel und Haare ohne Verheddern aufgenommen werden. Neben der beeindruckenden Saugkraft verfügt der Combo i8 über eine Wischfunktion, die mit einem Vibrationswischpad arbeitet, um auch eingetrocknete Flecken gründlich zu entfernen. Ein besonderes Merkmal dieses Modells ist das fortschrittliche App-System, das eine individuelle Steuerung durch sämtliche Familienmitglieder ermöglicht. Über die App können genaue Reinigungsgrenzen festgelegt und ein umfassender Zeitplan erstellt werden, der sich intelligent mit individuellen Reinigungsempfehlungen kombinieren lässt. Die Kompatibilität mit gängigen Sprachassistenten und die problemlose Integration in Smart-Home-Systeme heben den iRobot als einen der fortschrittlichsten Saugroboter hervor, der nicht nur durch seine Reinigungsleistung, sondern auch durch seine Anpassungsfähigkeit an individuelle Bedürfnisse und Wohnsituationen überzeugt. Noch nicht überzeugt? Dann schau dir gerne noch dieses Video an.